Unten in Prehn haben sie den alten Flugplatz wieder aufgerüstet. Da wird noch was auf uns zukommen. Das Deutsche Reich befindet sich im Krieg und der Krieg benötigt alle fähigen Männer. Hoch das deutsche Vaterland! Was trinkt denn ein Soldat der Luftwaffe wie du? Soldat der Luftwaffe, das ist nett. Trifft's aber nicht ganz. Wie gerne würde ich so ein Biest nur mal fliegen. Wende dich höheren Zielen zu und du wirst deine Wünsche erreichen. Dein Platz ist nicht hier. Obersturmbannführer Theodor von Schwickert, Maximilian Borchardt. Wenn du tust, was ich dir sage, und meine Ratschläge befolgst, dann wirst du es noch weit bringen. Ich erwarte Loyalität von dir, und zwar auf ganzer Ebene. Ich werde schießen, egal was kommt. Glaubt ihr an ein Leben vor dem Tod? Du meinst ein Leben nach dem Tod? Nein, du hast mich schon richtig verstanden. Denn ein richtiges Leben haben wir in diesem Land zu dieser Zeit nicht.